Plaisir d'amour. Wie gut doch eine Frau lügen kann. Ne dure qu'un moment. Chagrin d'amour dure toute la vie. Aber wir sind doch alle Lügner, mehr oder weniger. Und Sie, Wahrheitschampion, Sie tun mir ein wenig leid. Tag für Tag eine Wahrheit suchen zu müssen, die doch nicht die Wahrheit ist. Denn Wahrheit hat mit Worten nichts zu tun. Glauben Sie nicht auch? J'avais mis ma confiance en tes mains. Nous vivions insouciants sans songer à demain. Et pourtant notre tendre roman par ta faute aujourd'hui vient mourir bêtement. Maintenant je sais qu'un autre a pris ma place, comme je sais qu'un autre a pris ton cœur. Hast du Tabak? Kamerad! Danke. Ich hab's dir angesehen, dass du Deutsch verstehst. Ich bin Franzose. Nach den Papieren. Aber... Du siehst mich an. Setz dich. Ach so, meine rote Nase stört dich. Meine geflickten Hosen. Mein alter Kittel. Was willst du? Dem Schicksal entgehst du nicht. Ich habe bessere Zeiten gekannt. Bin in Wien geboren. Stamme aus einer guten Familie. Mein Vater besaß eine Fabrik. Er war ein Gentleman. Wohlgepflegt sein Bart. Schön gescheitelt sein Haar. 200 Arbeiter müssen ihm gehorchen. Und wenn er um 8 Uhr früh sein Büro betrat, knallte der Prokurist mit den Absätzen und Ermachtungsstellung an. Wohl, Herr Direktor. Wie Herr Direktor befehlen. Hast du mir ein Zündholz? Das, was ich hinter mir habe, lieber Vater, ist widerlich, kleinkariert und eng. Es riecht nach Fäulnis. Nicht nur das, was ich getan habe, sondern meine ganze Erziehung. Ich ziehe es vor, weiterhin in freier Luft zu atmen, wie es mir entspricht. In einer Luft, die nicht vergiftet ist. Wir werden nie in Mikrofone spucken und niemals tagen in Vereinen, Kommissionen. Wir werden nie in Einfamilienhäusern wohnen und nie vom Schreibtisch genialisch in die Linsen gucken. Als Strafe für dieses Gedicht muss ich nun ins Mikrofon sprechen. Dummerweise habe ich mich überreden lassen, aus meinem Leben zu erzählen. Wenn Sie wüssten, was für einen Widerstand ich habe, in dem alten Schlamm herumzuwühlen. Excusez, Glauser, Friedrich Glauser oder Friedl, wer der lieber weit. Zürich, den 4. März 1917. Lieber Vater, soeben erfahre ich, dass du gedenkst, mich unter Kuratel stellen zu lassen. Ich begreife, dass du nichts mehr mit mir zu tun haben willst, habe jedoch eine letzte Bitte an dich. Würdest du so gut sein und mich ein letztes Mal mit dir sprechen lassen? Ich möchte gern, bevor wir ganz auseinandergehen, noch einmal dir sagen und erklären, was an Missverständnissen zwischen uns liegt. Danke. Magst du mir zuhören? Während ich hier saß, erinnerte ich mich an eine Geschichte aus meiner Kindheit. Und plötzlich begriff ich deren Bedeutung. Damals ging ich ins Gymnasium, lernte Latein und Griechisch, Algebra und analytische Geometrie. Eine scharf parfümierte Klavierlehrerin gab mir Privatstunden. Um 12 war die Schule aus.
Ich lief durch den Kolschitzki-Park. Um Viertel nach war ich zu Hause. Ging mir die Hände waschen und um 25 Minuten nach 12 hockte ich auf dem runden Klavierstuhl, der immer quietschte, wenn man seinen Sitz höher oder tiefer schraubte. Hinter meinem Rücken in einem roten Plüschfauteuil saß meine Großmutter, strickte und schlug zwischendurch den Takt mit ihrem knöchernen Zeigefinger. Mein Vater war Witwer, musst du wissen, und meine Großmutter führte ihn den Haushalt. Sie stammte aus der französischen Schweiz, aus der Romandie. Haben Sie eine Ahnung, wie häufig ich Psychologen, Irrenhausdirektoren, Vormundschaftsbehörden, Verlegern und weiß der Gucker wem alles meinen Lebenslauf ausbreiten musste? Immer die gleiche Platte. Also denn, wenn's ums Verrodde sein muss. Ich bin am 6. Dezember 1938 am Abend vor meiner Hochzeit mit Berthe Bendel während des Nachtessens zusammengesackt, auf den Gring gekeit und 2 Tage später gestorben. Voilà. An die Polizeidirektion Zürich. Bezug nehmend auf die Zuschriften von Wittmann, Bahnhofstraße 14, Zürich, und Bachmann, Buchhändler, Obere Kirchgasse 40, vom 22. Februar. Beide Firmen gedenken, einen Strafantrag gegen Frederik Glauser einzuleiten. Da ich durchaus nicht gewillt bin, die von Wittmann Franken 75 und von Bachmann Franken 258,35 an Frederik Glauser gestellten Ansprüche zu bezahlen, halte ich mich für verpflichtet, der Polizeidirektion über die Vergangenheit des Frederik Glauser Folgendes zur Kenntnis zu bringen. Von vorne. Excuse, aber wenn man von hinten auf sein Leben schaut, fängt's mit dem Tod an. Gut. Aber wir wollen nicht trötzeln. Also, Geb am 4. Feb 1896 in Wien. Vater Professor an der Handelsakk. Seine Muttersprache Französisch, da aus der Westschweiz stammend. Mutter Friederika Ludovica Theresia, geborene Schubitz, aus Aussig an der Elbe. Meine Mutter, sie tanzte und spielte mit mir und manchmal sang sie ein Lied und begleitete sich selbst. Plein d'une ombre amoureuse. Frederik Glausers Mutter starb am 16. September 1900. Im schulpflichtigen Alter übernahm meine Mutter die Erziehung des Kindes. Als es 10 Jahre alt war, zeigte sich bei ihm das Lügen als ein Grundfehler seines Charakters. Das Kind war nie wahrheitsliebend. Als es 13 Jahre alt wurde, hat es zu ersten Malen gestohlen und das Geld sofort verausgabt. Ein 3. Diebstahl hatte zur Folge, dass es im Juni 1909 durchbrannte und in Pressburg von der Polizei aufgefangen wurde. Da er mich wieder belog und betrog, entschloss ich mich auf Zureden von Ärzten, das Kind dem gefährlichen Boden der Großstadt zu entziehen und brachte es nach dem Landerziehungsheim Glarisegg bei Steckborn, wo es sich vom Februar 1910 bis April 1913 aufhielt. Glarisegg. Selbstmordversuch Nummer 1. Misslungen. Logisch. War schon immer ein Pechvogel. Von dort wurde er wegen seiner schlechten Führung als Lügner und Simulant entlassen. Auf seinen Wunsch hin besuchte er von 1913 bis 1916 das Collège de Genève. Als ich vor 2 Jahren Konflikt mit dem Gymnasium. Kritisierte die schwülstig rheumatischen Verse eines dichtenden Spatzengehirns. Pardon. Professors. Er brach jede Verbindung zu seiner Familie ab. Und dann? Ja, dann zügelte der Friedl nach Zürich. Er bestand im März 1916 die Matura, studierte ein Semester Chemie, ein Semester Romanistik und gab mit seinem Freund Haldenwang eine Zeitschrift heraus, die im September Dadaismus, Dada-Szene. Das gefiel dem Glauser. Nach oben gemachter Darstellung kann wohl die Frage aufgeworfen werden, ob Frederik Glauser wirklich zurechnungsfähig ist. Es wäre wünschenswert, Frederik Glauser durch einen Spezialisten zu untersuchen.
Außerdem halte ich nicht für ausgeschlossen, dass Friedrich Glauser ein Morphiman oder Ätheroman ist. Eine Untersuchung in dieser und in sexueller Hinsicht könnte manches aufklären. Die Kosten einer ärztlichen Untersuchung, falls die Behörde eine solche zulässt, werden von mir übernommen. Mannheim, 25.02.1917, Professor Dr. Karl Glauser. Wenn du mich für einen Querulanten, einen Bohemian, einen heruntergekommenen Menschen hältst, so mögen das Bezeichnungen sein, die für dein Ohr beleidigend klingen. Ich rühme mich ihrer. Ich musste also üben. Üben. 1 Stunde lang. Punkt 1:30 rasselte der Schlüssel meines Vaters im Schloss der Wohnungstür. Der Herr Direktor trat ins Zimmer. Guten Tag, mein Sohn. Guten Tag, Vater. Hast du gut gearbeitet? Ja, Vater. Die lateinische Schularbeit? Genügend. Was? Genügend. Nicht einmal befriedigend, das muss anders werden. Ich war stets der Erste in der Schule. Nicht wahr, Mutter? Ja, Alfons. Guten Tag, Mutter. Guten Tag, Alfons. Können wir essen? Gewiss, Alfons. Kannst du dir das vorstellen, Kamerad? Tagtäglich die gleichen Fragen, die gleichen Antworten. Das muss es doch auch geben. Dass Worte anfangen zu schimmeln. Oder? Tagblatt der Stadt Zürich. Anzeige. Der Bezirksrat Zürich hat mit Beschluss vom 7. Februar 1918 Friedrich Charles Glauser, geboren 4.2.1896, von Muri, Kanton Bern, Studchem, wohnhaft gewesen in Zürich, zurzeit unbekannt, wo sich aufhaltend, im Sinne von Artikel 370 ZGB entmündigt. Als Vormund wurde ernannt Dr. Walter Schiller, Amtsvormund, Bahnhofstraße 57c, Zürich 1. Waisenamt der Stadt Zürich, der Sekretär Zwingli. Friedrich Glauser, Irrenanstalt Münsingen. Friedel, ich bin bei dir, du weißt es, immer. Ganz zärtlich küsst dich deine Liso. Unser Dienstmädchen, die Marie, war noch nicht 20 und stammte aus Böhmen. Sie sprach das Deutsche sehr, sehr schlecht. Aber ich habe sie nicht ausgelacht, denn Marie war gut zu mir. Aber unsere Köchin, die Frau Steindl, die habe ich gehasst. Falsch und glatzsüchtig war sie. Trank den Madeira aus, statt ihn in die Bratensoße zu leeren. Sie horchte an der Türe, wenn mein Vater über mich zu Gericht saß. Einmal in der Woche, samstags von 3 bis 4, weißt du. Sie hielt mir alles vor, was sie so erfahren hat. Aha, der Herr Fallot, hat er nicht gelegen in Latein? Ja, die alte Steindl weiß alles. Friedrich Glauser, Irrenanstalt Holligen, Bern. Friedel, Lieber, sollst wissen, sollst mir glauben, dass ich alles unternehmen werde, dass es, du weißt schon, dass es gelingen wird. Sehr lieb hat dich, deine Liso. Mein lieber Vater, erlaube mir, dich nach allem, was geschehen ist, noch so zu nennen. Mit diesem Brief bitte ich dich um Verzeihung für allen Kummer und alle Sorgen, die ich dir bereitet habe.
Ich wollte, ich könnte zu dir kommen, um dir zu sagen, wie sehr ich mein schlechtes Benehmen dir gegenüber bedauere und wie sehr ich hoffe, es in Zukunft wieder gut machen zu können. Mein Sohn, wie groß auch der Kummer und der Schmerz sein mag, den ein Vater für einen Menschen, der seinen Namen trägt, erleidet, so sind doch die Bande zwischen Vater und Sohn unauflöslich. Du hast feststellen können, dass wir, deine Mutter und ich, dich trotz deines nichtswürdigen Benehmens gegenüber deinen Eltern nicht im Stich gelassen haben. Du wirst mir nicht alles Leid, das ich dir zugefügt habe, vergeben können, aber ich hoffe, der Tag wird kommen, da du spürst, dass meine Reue aufrichtig ist. Ich werde mich in Bern bemühen, einen Roman fertig zu schreiben und ihn herauszugeben, um dir zu zeigen, dass ich zu arbeiten imstande bin. Wir werden nie aufhören, dich liebevoll zu betreuen, wenn du bereit bist, die väterliche Zuneigung anzuerkennen und dich ihrer würdig zu erweisen. Ich bin dein sehr trauriger, aber dich sehr liebender Sohn. Anstalt Bel Air, 18.07.1918. Eine Zuneigung, die nie erloschen ist im wunden und gepeinigten Herzen deines Vaters. Mannheim, 28.07.1918. Die Fortsetzung? Bitte sehr. Stehle im Juni ein Fahrrad. Werde verhaftet, am nächsten Tag ins Spital gebracht. Abrupter Entzug. Dann Anstalt Bel Air bei Genf. Im August Verlegung nach Münsingen. Flucht. Bis Juni 1920 mit Elisabeth von Ruckteschell, genannt Liso, in Ascona. Morphium und Kokain. Gehörshalluzinationen, Verfolgungsideen. Friedel beschließt, nach Deutschland zu fahren. Kommt aber nur bis Bellinzona. Klammer, Verhaftung wegen eines gefälschten Rezepts. Ce n'est pas très beau, Gaout, mais on fait ce qu'on peut. Friedrich Glauser, Anstalt Burghölzli, Zürich. Dein Vormund will nicht mehr, dass wir uns täglich schreiben. Was soll das, Friedel? Ich hole dich da raus. Küsse, Küsse auf deine lieben Lippen. Liso. Was willst du? Nach 30 Jahren begreife ich die Bosheit dieser alten Frau. Sie hatte immer Zahnweh, die Frau Steindl, und schoss herum, den Kopf in ein dickes Wolltuch eingebunden. Sie war Witwe und der Andreas, ihr Sohn, ging zu einem Schuster in die Lehre. Es wollte einfach nicht in ihren alten, schmerzenden Schädel, dass ihr, Andreas, anderen Leuten die Schuhe sohlen sollte, während ich den gnädigen Herrn spielte, in Büchern las, Hefte vollschrieb und Klavier spielte. Sie hat mich gehasst, die alte Steindl. Und ich war ihrem Hass wehrlos ausgeliefert. Und gang nur weiter im Text mit der hübschen Serie. Friedel versucht, in einer Apotheke Morphium zu beschaffen, erneute Verhaftung. Selbstmordversuch, Klammer durch Erhängen, Einweisung in die Irrenanstalt Holligen, Bern. Flucht mit Hilfe von Elisabeth von Ruckteschell, genannt Liso. Dann 3 Monate Burghölzli. Diagnose von Dr. Ladam, haltloser Psychopath. Erneuter Rückfall in die, der Rückfall in die, der Rückfall in die, der Rückfall in die, der Rückfall in die. Einmal fehlte Würfelzucker. Ein halbes Pfund. Sie erhob ein großes Geschrei, beschuldigte mich, bis das Stubenmädchen Marie erklärte, sie habe die Zuckerdose im Speisezimmer gefüllt. Jetzt erinnerte sich auch die Steindl daran, aber in ihrem verschwollenen Äuglein blieb ein boshaft triumphierendes Leuchten. Sie hatte meine Schwäche entdeckt. Ich war rot geworden, als sei ich schuldig, als sei ich der Dieb. Und nun begann die abscheuliche Zeit.
Die Frau Steindl verleumdete mich schamlos. Jeden Tag hatte sie etwas zu melden. Jeden Tag wurde ich rot, wie ein Schuldiger, unbestraft. Ohne Nachtessen ins Bett und was sonst dergleichen Erziehungsmaßregeln mehr sind. Manchmal schlich sich die Böhmin Marie zu mir, hockte auf den Bettrand und sang mit leiser Stimme ein tschechisches Kinderlied, das mich in meiner Einsamkeit tröstete. Schlanalinka dozeli, dozeli, Friedrich Glauser, Anstalt Münsingen. Ja, Pläne. Machen wir welche, wenn das Geld da ist, Häslein. Das Wolkenreh geht jetzt schnell. Dann hast du den Brief morgen. Nicht Angst haben, Möflein. Dein Pinguin. Und dann, ja, dann wurde der Glauser Friedl Soldat in der Fremdenlegion. Der Vater schickte ihn dorthin. Sohn, das wird deine Rettung sein, sagte er zu mir. Beim Abschied hat er in seinen Bart geweint und mir 50 Franken in die Hand gedrückt. Das gefiel dem Friedl besser als die Tränen. Mein lieber Vater, ich habe in diesen 6 Monaten viele Abenteuer erlebt und Verzweiflungsanfälle gehabt. Selbstmordversuch. Der Tod wollte nichts von mir wissen. Vielleicht werde ich die Kompanie wechseln. Ich glaube, dass die Fremdenlegion alles andere als eine Schule des Willens ist. Vielmehr ist sie eine Schule der Verzweiflung. Ich wusste, dass ich machen konnte, was ich wollte. Danke. Jeden Tag wurde ich bestraft. Und als ich es dann bald satt bekam, für nichts und wieder nichts bestraft zu werden, begann ich bösartig zu werden. Lernte nicht mehr, schwänzte die Schule, fälschte Entschuldigungen. Kurz, es gelang mir, sitzen zu bleiben. Ich verlange, dass du und mein Vormund mich in Ruhe lasst, da ich ja arbeite und niemandem etwas zuleide tue. Wenn ich dich bitte, mich in Ruhe zu lassen, so will das heißen, mir nicht das ganze unbeschäftigte Personal der diversen Vormundschaftsbehörden auf den Hals zu hetzen, weil ich Europa für deinen Geschmack nicht schnell genug verlasse. Freddy. Paris, Ende Juni 1923. Sitzen bleiben. Diese Schande. Mein Vater war verzweifelt. Und gleich gab es eine zweite Katastrophe. Der Herr Direktor, so nannte ich ihn gewöhnlich, ließ einmal 2 Kronen auf seinem Schreibtisch liegen. Und ich steckte das Geld ein. Weißt du, ich bekam kein Taschengeld. Aber Frau Steindl hatte mich gesehen. Am Abend wusste es der Vater. Vielleicht war es ein besonderes Raffinement, dass der Herr Direktor die Strafe aufsparte. Erst 3 Tage später prügelte er mich. Und an meinem Geburtstag, 5 Tage später, erhielt ich ein ausgesuchtes Geschenk. Ich wurde zu einem Nervenarzt geführt, einem alten Herrn, der nach kaltem Pfeifenrauch roch. Weißt du nicht, dass du später ins Zuchthaus kommst, wenn du stiehlst? Sprach er zu mir. Wenn er mich ausgefragt hätte, hätte ich von Frau Steindl erzählen können. Von dem Schlafzimmer, vom faden Geruch der Glycerinseife. Und von der Truhe, in der die Kleider lagen. Die Kleider meiner toten Mutter. Ja, nichts wurde es mit dem Belgisch-Kongo. Dafür Fortsetzung der Katastrophensucht und Reise nach Belgien. Den Glauser verschlägt's als Kumpel in eine Kohlengrube. Dann Malariaanfall, Spital, Friedl wird als Krankenpfleger angestellt.
beginnt wieder Morphium und Kokain zu nehmen. Selbstmordversuch Nummer weiß nicht was, Klammer öffnende Venen. Verursacht im Morphiumdelirium einen Zimmerbrand. September 1924, Einweisung in die Irrenanstalt Tournai. C'est très joli, gut und unterhaltsam, j'espère. Heute war endlich wieder ein schöner Tag. Geht's gut weiter mit dem Schreiben, Häslein? Dein Wolkenreh. Mein lieber Vater, erst jetzt, in den langen Nächten, die ich allein mit meinem Gewissen verbringe, wird mir das ganze Unrecht bewusst, das ich zunächst dir, obwohl du mich nie im Stich gelassen hast, angetan habe. Ich habe mich immer mit Ausreden zu betäuben versucht und die Fehler anderen zugeschoben, wo doch die Wurzel all meiner Enttäuschungen und all meiner Leiden nirgends als in mir selbst zu finden ist. Meine Charakterschwäche und meine Verblendung sind die einzigen Ursachen meiner Verkommenheit. Ich danke dir für die Hilfe, die du mir anbietest, aber ich möchte sie erst dann annehmen, wenn ich mich ihrer wirklich für würdig halte. Ich umarme dich, dein Sohn F. Glauser. Mein lieber Sohn, nur wer seine Fehler einsieht, kann hoffen auf die vollständige Besserung, die sich bei ihm anbahnt. Du weißt, dass für dich keine Entscheidung ohne Vollmacht und Einwilligung des Vormundes getroffen werden kann. Er ist mehr als irgendeine Person imstande, in deinem eigenen Interesse zu handeln. Du darfst nicht vergessen, dass wir nie aufhören werden, uns um dich zu kümmern. Indem ich dich an mein Herz drücke, verbleibe ich dein Vater, Charles Glauser. Vorläufig muss man halt vernünftig sein, Häslein, und zuwarten. Wenn man an den Süden denkt, naja, vielleicht wird doch was draus. Dein Wolkenreh. Ohne Selbstüberhebung, Herr Doktor, aber solch einen Kriminalroman soll einmal versuchen, mir einer nachzumachen. Maßlose Überheblichkeit bei geringer Intelligenz, dass sie gerade für eine schriftstellerische Tätigkeit seiner Gattung noch ausreicht, sagte ein Herr Doktor über den schreibenden Irrenhäusler. Ja, der Glauser war immer dankbar für solche und andere Erkenntnisse, die er Dusse nicht hätte machen können. Anstalt Münzingen, Anstalt Witzwil, Selbstmordversuch, Handlanger in Gärtnerei, Diebstahl in Apotheke, auf frischer Tat ertappt, Anstalt Münzingen und so weiter und so fort. Romantik, gut? Später habe ich viele Bücher gelesen. Und natürlich von einem Mann, der damals in Wien sein Wesen trieb. Auch Nervenarzt. Freud hat er geheißen. Und weißt du, ich habe bei mir gedacht, wenn nun der Herr Direktor mich zu diesem Mann geführt hätte, vielleicht wäre mein Leben anders verlaufen. Aber wahrscheinlich hätte mir auch der berühmte Professor nicht helfen können, denn die Steindl war ja auch noch da. Und die Steindl hätte mir auch so die Knochen gebrochen. Hast mir noch etwas Tabak für eine Zigarette, Kamerad? 8 Jahre jeden Tag 1 Stunde auf einem Kanapee liegen und assoziieren. Können Sie sich das vorstellen, ma chère Madame Regnier? Sowas hält nicht einmal ein Maulesel aus. Ich habe mich immer gefragt, ob man nicht auch Hunde analysieren könnte. Mitte Oktober etwa musste ich an einem Nachmittag eine Besorgung für meinen Vater machen.
Abends um 6:30 kam ich heim. Frau Steindl öffnete mir die Tür. Sie zeigte ihre schadhaften Zähne, das sollte wohl ein Lächeln bedeuten, drohte mit dem Finger und sagte, aber. Was wollen Sie, Frau Steindl? Der junge Herr wird's schon wissen, zischte sie. Ich wusste nichts, das schwöre ich dir. Warum bist du so bleich? Fragte mich meine Großmutter, als ich ins Zimmer trat. Hast du dich erkältet? Nein, aber Frau Steindl hat mir gedroht. Was will sie, Großmutter? In der Küche draußen hob ein langes Geflüster an. Ich stand allein im Salon und lauschte und lauschte. Vorsichtig schlich ich mich ins Arbeitszimmer meines Vaters. Die Nacht kroch durch die Fenster wie ein Einbrecher und gelber Schein fiel auf eine vergrößerte Fotografie meiner Mutter, die über dem Schreibtisch hing. Da ging die Türe auf. »Komm her«, sagte meine Großmutter. Ihre mageren Hände packten die meinen, zogen mich hin zum Schreibtisch. »Nun erzähl.« Ich konnte nicht sprechen. »Ja, das schlechte Gewissen«, sagte sie. Wieder Schweigen. Denk doch, bellendes Hundchen, wenn nun ein Analytiker vorbeiginge und er würde einen Ödipus-Komplex bei dir feststellen. Was würdest du machen, Hundchen? Ohne deinen Ödipus-Komplex, den der Herr dir ganz sicher ausreißen würde. Mit Stumpf und Stiel? Du ständest da und könntest am Morgen nicht mehr deine Träume erzählen. Schrecklich. Nicht wahr, Madame? Ach, Madame. Chère Maman Marthe, es ist so gut, dass Sie auf der Welt sind. Ich kann dann hin und wieder mal brieflich das Kalb machen. Die Klinke wurde herabgedrückt. Sehr vorsichtig. Ein Spalt öffnete sich und im Rahmen stand Frau Steindl. 2 Kronen hat er mir gestohlen, der Lump. Im Schubfach vom Küchenschrank ist mein Geldbörsel gelegen. Und bevor er fortgegangen ist, hat er sich in die Küche geschlichen, um mich zu bestehlen. Er hat aber nicht gewusst, dass ich in meinem Zimmer bin, der Herr Räuber, der Herr Dieb. Mir, einer armen Frau. Meine Großmutter sah mich an. Das Blut war mir in die Wangen gestiegen. Sag die Wahrheit, befiehlt die alte Frau am Schreibtisch. Ich habe das Geld nicht gestohlen. Und warum bist du dann rot? Warum zitterst du? April 1927 bis September 28. Hilfsgärtner bei R. Wackernagel, Klammer Riehen, und E. Müller, Klammer Basel. Gemeinsame Wohnung mit Beatrice Gute Kunst, genannt das Wolkenreh. Dazwischen Psychoanalyse und Opiumrückfälle. Mein lieber Papa, ich habe bei einem hiesigen Gärtner eine Stelle angetreten. Ich wünsche mir nach meinem allzu bewegten Leben so sehr den Frieden, dass ich alles tun werde, um in dieser Stellung bleiben zu können. Mein lieber Sohn, dein Brief hat mich sehr ergriffen. Es ist nie zu spät, Recht zu tun und zu versuchen, sein Brot ehrlich zu verdienen. Papa, ich mache niemandem einen Vorwurf, aber ich habe oft gedacht, es wäre besser gewesen für mich, wenn ich nicht geboren worden wäre. Es gibt auf dieser Welt keinen Platz für Willenskranke wie mich. Liestal, 11. Juni 1926. Hilf dir selbst, so hilft dir Gott. Der Wille und die moralische Kraft sind imstande, sich zu entwickeln. Aber wenn Instinkt nur dem Leib und den animalischen Eigenschaften dient, so wird diese Kraft im seelischen Bereich leider weitgehend fehlen. Mannheim, 13. Juli 1926. Liebes Mutschelgeißli, der Fiegli Kernli Speuer hat sehr Sehnsucht nach dem Geißli. Friedel. Ich küsse dich, Berthe. Sehr lieb hat dich dein Burbli, der ein Has ist. Und sonst noch allerlei.
Frau Steindl schließt leise die Tür hinter sich, lehnt sich gegen den Flügel. Nun, denkt sie wohl, ist mein Sohn gerecht. Ich hörte meinen Vater heimkommen. Er kam ins Schlafzimmer, knipste die Nachttischlampe an, trat an mein Bett und betrachtete mich schweigend. Lange Zeit. Ich stellte mich schlafend. Nachdem er sich ins Bett gelegt hatte, blieb ich noch lange wach und hörte deutlich das Ticken seiner Taschenuhr auf der Marmorplatte des Nachttisches. Am nächsten Morgen schwieg mein Vater. Er weckte mich nicht. Er schwieg beim Frühstück. Er schwieg auch nachher, denn ich begleitete ihn immer ein paar Straßen weit. Ich fasste einen großen Entschluss. Ich wäre Ihnen dankbar, wenn Sie mir noch die Erlaubnis zur Beschaffung einer Mütze geben würden. Aber wenn Sie darob wieder mit meinem Vater Rücksprache nehmen müssten, würde ich bis zum Zahltag warten und diesen Kauf mit meinem Lohne besorgen. Ich ging in ein Antiquariat, verkaufte meine Schulbücher, fuhr mit dem Tram auf den Staatsbahnhof und verlangte ein Billett nach Pressburg. Das ist eine Stadt, die schon in Ungarn liegt. Von dort wollte ich weiter wandern, ans Schwarze Meer, in die Türkei, mich irgendeinem Pascha anbieten, als Kammerdiener, Arbeiter, Sklave. Aber die Donau hatte es mir angetan. An ihr wollte ich entlang wandern, mich durchfechten, bei den Bauern um Arbeit bitten. Der Strom, der breite Strom, der war eigentlich die Hauptsache. Die Lockung des Meeres. Als ich in Pressburg ausstieg, hatte ich Hunger und kein Geld. So machte ich mich auf die Suche nach der Donau. Denn die Donau, die war wichtiger als das Essen. Die Mütze hat 3,75 Franken gekostet. Da ich sie in einem Ausverkauf verstanden habe, habe ich keine Quittung erhalten können. Vielleicht glauben Sie mir trotzdem, dass ich den Kauf gemacht habe. Ich verbleibe stets mit Hochachtung, Ihr ergebener Klauser. Dezember 28. Friedl zieht zu Beatrice Gutekunst das Wolkenreh nach Winterthur und versucht, die Aufhebung der Vormundschaft zu erwirken. Klammer vergeblich. Dann Rezeptfälschung, Verhaftung und ab Januar 30 wieder Münsingen. Dazwischen Kurama geschrieben, den Legionsroman. Anschließend Baumschule Öschberg und regelmäßiger Opiumbezug. Entwöhnungsversuch, trockene Brustfellentzündung und... Möget ihr noch? Excuse, aber der Leitsucher Klauser Friedl suchte halt entschlossen sein Glück, gell? Im Irrenhaus oder im Käfi. Weil er nur dort so richtig zufrieden war. Eine Eisenbahnlinie lief neben der Straße her und ein Trupp Arbeiter säuberte mit klingenden Hauen den Schotter vom Unkraut. Ich trat näher, fragte, ob ich helfen dürfe. Die Männer unterhielten sich in einer fremden Sprache. Ich solle zugreifen, erklärte mir einer. Aber zuerst boten sie mir zu essen und zu trinken. Dann kam ein höherer Beamter. Ich fragte ihn, ob ich hier weiterarbeiten könne. Der Mann erklärte mir in gebrochenem Deutsch, ich müsse zuerst mit ihm nach Pressburg kommen. Er werde bei der Eisenbahngesellschaft ein gutes Wort für mich einlegen. Da ging ich freiwillig mit. Der Mann führte mich durchs Tor. Dann stand ich in einem kleinen Büro. Hinter einem Tannenholztisch saß ein Mann, der gut Deutsch sprach. So, sagte er, haben wir einen Ausreißer. Da erst wurde mir klar, wer der Uniformierte war. Ein ungarischer Polizist. Lieber Papa, du darfst beruhigt sein, dass ich alles tun werde, um mich aus dem Unglück hochzurappeln.
damit du mit mir zufrieden bist. Außerdem brauche ich noch Socken. So habe ich gedacht, du könntest mir helfen. Ich schicke mit der gleichen Post einen Brief an Herrn Schiller, um ihm die Sache zu erklären. Es ist mir wirklich arg zuwider, dich damit belästigen zu müssen. Ich habe manchmal wirklich große Angst vor dem Winter. Die Quittungen für das, was ich gekauft habe, schicke ich an Herrn Schiller, damit ihr sicher seid, dass ich das Geld nicht für etwas anderes gebraucht habe. Ich umarme dich ganz innig, dein Sohn Freddy. Nicht traurig sein, Friedel. Ich nehme deinen Kopf sehr zärtlich in meine Hände. Berthe. PS. Deine Briefe, Bert. Du weißt schon, warum ich sie... Mein lieber Papa, es ist mir ein großes Missgeschick passiert. Auf dem Heimweg habe ich in der Westentasche gekramt, ein paar alte Zettel, die mir im Weg waren, herausgezogen, sie zerrissen und über das Brückengeländer geworfen. Erst gestern ist mir eingefallen, dass mir die 50-Franken-Note zwischen die Zettel gerutscht sein muss und ich sie mit diesem zusammen zerrissen haben muss. Das war ein schwerer Schlag für mich. Friedel, denk dran. Die Briefe immer ins gleiche Buch legen. Weißt schon, was passiert, wenn sie erfahren, dass ich mich mit einem Patienten... Ganz zärtlich, Berthe. Mein lieber Sohn, du hattest deinen Brief nicht genügend frankiert. Es ist sehr bedauerlich, dass du wegen deines Leichtsinns und deiner Nachlässigkeit eine 50-Franken-Note verloren hast, die zur Anschaffung von Schuhen und einer warmen Jacke bestimmt war. Deine in Luzern erschienene Novelle war interessant, da aus dem Leben gegriffen. 1000 Grüße. Der Wärter kam mich holen. Der Herr Kommissär habe befohlen, mich in eine Einzelzelle zu führen. In dieser Einzelzelle schlief ich friedlich, bis mich Licht weckte. Vor der Pritsche stand mein Vater. Er nahm mich ins Hotel. An der Tür, die aus der Burg herausführte, sagte der Polizeimann noch: »Ein schönes Früchtchen, Herr Direktor. Stellen Sie sich vor, dass er hat bei dem Gesindel bleiben wollen.« Im Hotel angekommen, schloss mich mein Vater ein und ging nach den Aufregungen des Tages eine Flasche Wein trinken. Im Zug am nächsten Morgen las er meine Aufzeichnungen. Der Blick, der mich nachher traf. Ich erinnere mich noch an ihn. Eine derartige Verständnislosigkeit lag in ihm, dass mir der Herr mit dem gepflegten Bart leid tat. Das habe ich Ihnen doch schon gesagt, chère Madame, dass ich Enten lieber habe als Schwäne. Schwäne sind so geistig und anthroposophisch wie Feuilleton-Redakteure. Weißt du... Danke. Es ist merkwürdig, wenn man solche alten Geschichten erzählt. Die Kindheit. Vielleicht sehnt man sich doch nach einer Heimat. Vielleicht gab es Augenblicke, wo man auch gern ein nützliches Mitglied der Gesellschaft wäre. Nicht einmal essen kann man sie, die Schwäne. Weder gefüllt noch sonst. Papa, ich weiß wohl, dass du vorläufig auf deinen Sohn kaum stolz sein kannst. Du wirst es noch sein können. Non, Madame, non, non et non. Ich trage keine gestreiften Hemden. C'est comme ça, et rien ne m'en fera démordre. Papa, es dünkt mich, dass ich dir meine Dankbarkeit nicht richtig auszudrücken vermag. Ich bin ein wenig so geworden wie du. Ich liebe das, was du Gefühlsduselei nennst, auch nicht. Ab Januar 32 mit Beatrice Gutekunst in Paris. Bin freier Schriftsteller und schreibe Artikel für den Bund und den Schweizer Spiegel. Kein Opium, nichts, dann Rückfall. Juni 32, der Friedel geht zum Vater nach Mannheim. Dort wieder Opium, Gefängnis, Klammer 4 Wochen.
Antrag des Vaters, den Sohn lebenslänglich zu internieren. Abschiebung in die Schweiz, Magengeschwür, Münsingen. Lernt in der Anstalt die Pflegerin Berthe Bendel kennen. Freundschaft, Liebe und so weiter. Darauf Verlegung in die... Lieber Papa, es ist manchmal schwer, dir Vertrauen zu schenken. Künftig werde ich dich nicht mehr als Referenz angeben, wenn ich eine Stelle in Aussicht habe, denn ich kann mir kein besseres Mittel vorstellen, sie nicht zu bekommen. Ich bemühe mich, nicht mehr in meine früheren Fehler zu verfallen, um überrascht erfahren zu dürfen, wie wenig Hilfe ich von dir zu erwarten habe. Wenn du über mich noch Zweifel hegst, könntest du sie dann nicht für dich behalten? Ich gehe auch nicht hin und erzähle, was für eine Kindheit ich hatte und dass ich in der Legion war, weil du mich hingeschickt hast. Ich umarme dich und bleibe dein dich liebender Sohn. Freddy. Lieber Freddy, ich habe es satt, immer wieder zu hören, dass du das, was geschehen ist, deiner unglücklichen Kindheit verdankst. Bei dir kommt es immer so weit, dass der Becher überläuft, und ich nehme deine Erklärung zur Kenntnis, nämlich, du brauchst auch nicht zu fürchten, Großvater zu werden, und wenn das passieren würde, so wärst du sicher der Letzte, den wir um Hilfe bitten würden. Ich werde mich hüten, jemanden, der so kategorisch Widerstand leistet, weiterhin zu unterstützen. Dein Vater, C. Glauser. ...1935, Kolonie München-Buchsee. Schreibe dort den Wachtmeister Studer, Klammer März bis August. Anschließend Einsendung an den Morgarten Verlag. Dann Flucht, Rezeptfälschung, Verhaftung und Internierung in die Excuse, aber jetzt langt's. Diese Niederlagenserie mag für Sie ja exotisch und unterhaltsam sein. Dem Glauser grauset's. Ich bin Schriftsteller. Halt einer, der ein Leben lang darauf gepfiffen hat, von Literaturbonzen in Glacé-Handschuhen ernst genommen zu werden. Sie haben ihn bewundert, die Berufsliteraten, wie einen Schimpansen, der Kunststücke macht und der besser war als Sie. Lesen Sie meine Werke. Meine Erfolge? Da gibt es viele, ganz viele, und nicht nur nach dem Tod. Wie lange haben wir Zeit? Eh bien, da wäre zum Beispiel mal der erste Preis beim Herr Direktor habe ich ihn genannt. Aber glaubst du, der Herr Freud hätte mir helfen können? So. Und jetzt wollen wir schweigen und lauschen auf das Meer, das seine Wellen über den Sand rollt. Lauschen, den Wind, der durch die Gräser pfeift. Denk, meine Geschichte sei ein Lied gewesen. Wind und Wellen haben ihr Singen daran verwoben. Ein atonales Kinderlied. Lieber Papa, ich muss meinen Roman überarbeiten und hätte eine neue Maschine nötig. Da ich bald Geburtstag habe, 4. Februar, dachte ich, du hättest vielleicht die Güte, falls es dir möglich ist, mir einen Betrag von 80 Franken zur Verfügung zu stellen. Kannst du mir diesen Dienst erweisen? Plaisir d'amour ne dure qu'un moment. Chagrin d'amour dure toute la vie. Friedrich Glauser, Route de Porny, La Bernerie. Vater Montag gestorben. Brief folgt. 3.11.37. Dr. Robert Schneider. J'espérais oublier que j'aimais, mais hélas le destin nous unit à jamais. Und was teilte die Vormundschaft dem Glauser Friedel mit? Die Stiefmutter wünsche nicht, dass der Herr Sohn zur Beerdigung seines Vaters komme, aus Gründen, die allseits verstanden würden. Natürlich, das verstehen wir doch. Gauet. Mais cela importe peu. Adieu. Ton image revient chaque jour,
Sie schweigen. Es friert mich. Dieses Kratzen, das man in der Stille hört. Sie schweigen noch immer. Sie Wahrheitschampion. Denn Wahrheit hat mit Worten nichts zu tun. Glauben Sie nicht auch? Sie schweigen noch immer. Somit empfehle ich mich. Das war ein Podcast von SRF, produziert im Auftrag der SRG.